Maar was ist? Okay. Prost. Naja, auch die Kürze ist ein bisschen. Wenn ihr jetzt gerne raus ist, auf der Abfall ist lieber Die fixen Mitarbeiter, die Mama hat mich gefragt. Ich habe ein Redverbot, das mag ich gern. intelligente Männer. Ja, das ist bei mir. Ja, das geht gar nicht. Bin ich da zu langsam bei mir, jetzt schnell beim Klo wie immer? Und super, das ist super. Bei der Küche gibt es mich das heiß mit der Öl. Aber du hast gesagt, die hat es auch so gut gefallen, gell? Ja, das ist schon sehr gut Ja. gemacht, ja, wirklich. Recht gut, ja. Wo ist denn die Laura? Oi, tut die schon die Küche aufräumen? Vielleicht gut sein. Ja, Das ist jetzt blitzeblank. Ja, Wir gehen fertig alles. Zumindest der Ohrfleisch. Ich habe früh angefangen, dass ich mir mit der Wurstschneidmaschine das ist sehr schön und habe das auch Einmal sogar längere, und dann hast du immer weil irgendwas halt nicht passt. aber Im warum Endeffekt ist dann eh, da war die Pause vorbei und dann ist eh gleich weitergegangen und irgendwas, ist irgendwas hängen geblieben oder heute ist wieder so ein Wetter. so arg. Aber es hat auch voll Jetzt Spaß. geht's wieder bergauf mit dem. Ja, ja, sicher. Schmeckt nicht? Wie hast du das gebacken? Das ist so arg. Also, das sehen wir Aber Männer machen das auch. Und Geschichte dazu. Männer machen das. Das Wenn Männer das machen, dann sind sie eh normal. Ne? Wenn sie das liebe Eltern was fragt, die Straßen zusammenzwickst und dann schlägst du ein. Heute ist wieder so ein Wetter, heute ist Wenn du das so modern. weißt, auch wenn es drauf ist, Dann wird es wieder besser, ab jetzt wird es wieder längere Tage. Das es ist heißt, schon die oft, es geben ist schon in die Jahre gekommen, aber das muss man schwer Oh, aussehen. genau, das ist schön. So, ich bringe jetzt noch nach vorne. Wie lange ist es? Wo es auch schön ist, zum Beispiel, das ist ein Park. Das ist, wenn der Hauptbahnhof quasi beim Belvedere und oben ist, das ist das war vor 2 Jahren so eröffnet, da steht ein Sommer immer durch. Das Problem ist, es ist mit dem Meer. Ja, die Bühne ist immer da, da spielen alle möglichen Kabarettisten und ja, so Stiegen, das haben wir uns auch Aber das tut weh. und dann Okay, der hat mal einen Kater gehabt, der hat mir noch immer einen Ausschuss gemacht. deine Getränke. Die Jana war um halb 2 zu Hause und ist dann einmal weggefahren. Man ist zupfen, ich weiß genau, dass du nicht arbeiten kannst. Ja, wenn du beim Computer sitzt und die YouTube-Videos anschaust, weißt du, du bist voll fett. Man hat sich nicht treffen an. Lauter so Fressstände, Ja, so genau. muss man essen und trinken. Jetzt, beim Computer weiß ich schon, wenn so Mickey Mouse Lieder spielt, so, was man nie anhört, Bei uns die haben Johanna wir brennt ganz mir alle die Zigaretten aufhängt zum Beispiel. Das ist Das nur ist so. Wenn sie nach Hause kommt, Nein, Ich glaube, die haben nur nicht auch so eine 2 Schokolade verloren. Er ist um 1:30 Uhr. das ist nicht so schlimm, dass Das heißt, der hat das ist dann neulich selber mit ausgehandelt. Nein, ich habe ihn wieder aus dem Auto rausgeholt. Ich habe gesagt, ich zähle jetzt bis 3 und Dann dann war schreibst du ich auch nicht beim Film. Ja, ja. Simpel. Mein Freund, der hat uns nach Hause geschickt. Der Pauli hat ja sein Mädel mitgehabt. Voll die Liebe. Voll süß. So, good morning madlang people. So guys, ni ako ay gold na coins. O, di ba? Gold na gold. Ha, di ba? So, kini siya guys. Bawat usa ani is valor og 600 piso. O, di ba? So, pwede ni na akong ipalit ang mga items diri ra pud sa mga area sa link back. Kani siya mura good shine, o, di ba? Sa halagang 10 euro bawat ani. Pwede ni akong bayad. Imong ibayad or pwede sa bangko papalitan. So, bali 6,000 piso ni kapin, mga 6,500 sa piso. Ako ning i-extend guys. So, sa purok na mo na ay kuan tapok-tapok karong 30 man siguro. So ako ni siyang gamiton para akong ipalit og grocery para pag-giveaway nila. Ipag-games, okay? So, be ready.
So, hello, good morning and good afternoon, madlang people. So, here is snowing all over the world, all over Austria is snowing, guys. So, snow pa dito sa amin. So, tayo'y magaan dito. Mag-walk sa snow. O, diba? White Christmas in Austria. And Merry Christmas, everyone. Merry Christmas. Greetings from Austria with love. So Philippines is celebrating now. Advance than here. So I wish you all Merry Christmas. And advance Happy New Year, everyone. Enjoy and have a blissful Christmas, everyone. And good health always. So, yan. Sus, yung mga bahay doon, hindi na halos makita. Kasi namumuti na. Yan, yung mga mansion dyan. Ayun, yung isa nagpausok kasi malamig. Naghihiting siya dyan. Halos di na makita yung mga bahay dyan, guys, oh. Ganon. Ang daming gising sa Christmas tree. Movie marathon. Wow. Ich zeig dir was, welche Dami regalo. Hey, warte. Das ist gebrochen. Ja, ist gebrochen. Kuya hat schon aufgemacht. Nein. Nicht auf. Wow. Ja? Mama, was Ja. steht da? Uju? Yes. We don't know what is inside. Me too. I don't know Hey, what warte. did you. Ja, mich. Change the clothes. Can you help me? Hier. Yeah. Socks din na. Nice papers. Yeah, paar minutin. Santa Claus is coming. Santa Claus is coming in town. No. Santa Claus is not coming. Oh yeah. No. Okay. The presents are here. The present is here. Santa Claus is coming. No. No. I said no. What? You like Santa Claus? Yes, I like the present. Yeah, me too. I like Santa Claus. I like Santa. Let's open Santa Claus is there. Oh. Sollen wir jetzt die Geschenke machen? Yeah. Ah. Na. Yeah. Give the Santa Claus the seat. Ja. Oh, give the Ja, Santa wo? Claus. Oh. Wo sind die Geschenke für die Kinder? Yeah. Ah. What is the Okay. Schauen wir mal. Kuya, bate ko. Okay. Thanks to Santa Claus. Genia. Wow.
From Mommy. Wow! Oh. Danke schön. Ja, sicher. Was haben wir da? Genia. Oh. From? Julia, kann ich dir helfen? Vom Tito Franz. Eh? Hindi pa tapos sa isang bukas. Uli ng Was Franz? haben wir da? Ah, Krone, ja, das müssen wir lassen. wow! Later. Ada? Was? The kids Wow, cool. Okay. Lolli. Wow! Gar nichts? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Oh, dali, wala. Wow! Das ist von der Ninang Franz? Oh. Oh. Für mich gibt's auch was. Aber ich bin gar nicht brav gewesen. Okay. Was ist das? Apos lang daklaw? Oh. Was sagst du, Daddy? Danke. Wow! Rulius von Lola. Wow! Another transformer! Genia Wow! von Lola. Hmm? Genia von Lola. Wow! Ang dami! Super! Rulius. Uy, Von mir. From the cloud! From Ninang Franz! What? You present That? Oh. Marivit. Oh, danke! Ich bin auch brav! Daddy, Danke! Von der Bucherwandfilme. Die Tante Krone. Ja. Ja. Wow, ice cream. Wow! Was ist das? Mommy, das Pizza. Darling. Oh. Falsch. For my Danke darling schön. Bitte machen wir ab, okay? Was ist das? Danke vielmals. Bitte schön. Musnay din auch. So. Optimus Prime 600. And then form. So. Ito reserving pakpak. Ano? Reserving pack pa tsaka chargeran niya. Charger. Aba, may ba charger pa? Oo, isinusukan. Nasaan na yung suksuk? Ito lang yata yung suksukan, di ba? Ito, yata. Ironheart as the Oo, yun nga. Yun nga. Tama. Can it be Ah, yeah. cylinder? Then becomes iron. Tapos ano lang pala to? On and off. Oo, mabel. Ito yung on and off niya. Tapos lilipad na siya. Leon, Tapos lilipad siya pag binababa. Ganong, ginaganong lang. Oo, gaganunin mo ng kamay. Lola's favorite. Oh. Ice cream, Lola Green. Oh, di ba? Yummy! Oh. Danke po! Ah, dream come true naman tong ano niya. Ja, warte, ich muss doch der Mama was Okay. Kuya, happy? Yes. Yes. She have new transformer. Kannst du die? Iligo mo, No, kuya. einfach. Ay, si Daddy katulong yan. Danke. Daddy will help you. Man kann die TV mal an. Oh. Happy yan. Kuya, nicht lasse boring. Ha? Gagawa si Gia ng ice cream for Mama Beth. Ito nga, okay. Boy, is this mine? What's that? Yeah. Mahaba. Yeah, akin ito, no?
Cookies. Kiss? White green. Barong green. This one is cool. From Mama Bet. Oo. May charger pa, oh. Di ganun. Nasa gilid yung on. Wow, Mama Bet, nagpapadistra pa ako dito ka. Eh, basta kulay green lang naman ang tininingnan ko eh. Si Ren, cute. Daddy, nakikita. Yeah, bate. Oh. Hello. What happened? Finish? Deswegen, du hast den nicht fliegen gelassen. Ay, nakakatakot nga. Baka. Ja, ich weiß, aber ich spiele mit Sonja, weißt du? Mm. Ako pa ito rin ang dati. Tanong ka kasi ng tanong. Kinapos. Dinagdagan. Naku, hindi na pala butig rin siya, sayang. Hindi na baga? Ay, ano baga yan? Omset at 12 bis Einungsbasis at 12. Ah. Schade. Yan. And? Wala na to. Love system, schade. Very good. Oh, Nasa na yung ano? Wow. Nasa na yung pinatong. Alin? Dann noch. Nakalikit na lahat. Nein. Wieder mit der Eismaschine. Ice machine. Okay, ich muss da Eismaschine. Kati, kati, kati. Bebe, that's the straw. Ayan ba yan?